Hier kommt meine liebevolle Erinnerung an den Muttertag für Dich. Bis zum Muttertag ist es nicht mehr weit, also halte Dich bereit. Vergiss nicht ins Geschäft zu laufen, um Blumen zu kaufen. Und vergiss auch nicht den Kuchen, denn sonst wird Mama fluchen. Ein Kuchen muss auf den Tisch, denn ohne geht es nicht. Und denkst Du an Deine Mutter nicht, dann gibt es was auf die Rübe, Du Wicht.